Mein Großvater hatte im Bürgerkrieg gekämpft. Von ihm wusste ich, was ich tun musste, um zu überleben. Aber auf das, was... Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Darf ich vorstellen? Big Bass. Die Frau deiner Träume. Untertitelung des ZDF, 2020 Unser neuer Fahrermänner. Männer. Verdammt. Nein, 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 nein. Nicht fluchen. Sie mag es nicht, wenn du fluchst. Finch. Edwards. Schon mal gemacht? Was denn gemacht? Halt du dich da raus, McManus. Keine Sorge, sie kümmert sich schon um dich. Okay, Jungs. Jetzt geht's um alles. Unser Befehl lautet, die deutschen Linien durchbrechen, ihre Artilleriestellungen zerstören. So sieht's aus. Finch. Wo ist es? Und danach stoßen wir vor bis in die französische Region Combré. Man sagt, dort gibt es Wein, Weib und Gesang. Sollte euch doch gefallen. McManus ist aber ich. Gott. Sind wir in sicheren Händen oder was, Jungs? Schon gut, McManus. Nicht vergessen, Jungs. Macht euren Job und kümmert euch umeinander. Dann kümmert Big Best sich auch um euch. Ihr Herr möge uns gnädig sein. Wir stehen das gemeinsam durch. Stimmt's, Edwards? Stimmt's. Volle Kraft voraus! Dieser verdoppte Vogel hart! Mausern, McManus! Vögel mausern! Ich reiß ihn jede Feder einzeln aus. Ganz ruhig. Dieser Taube kann dein Leben retten. Sie ist unsere einzige Kommunikationsmöglichkeit. Alles klar da oben, Edwards? Ja. Langsam mach ich den Bogen raus. Was hast du in der Heimat gemacht? Fahren. Ein Auto. Ich war Chauffeur. Halt! Das ist weit genug. Die Infanterie bricht beim ersten Pfiff auf. Und dann kommen wir. Meine Güte! Habt ihr sowas schon mal gesehen? Ich schon. Leider. Herhören! Wir werden die Geschütze oben bei der Windmühle ausschalten. Da schafft unseren Jungs etwas Platz! Das ist unser Einsatz. Voll Gas! Achtung, Beschuss! Der Artillerie nimmt unsere Jungs auseinander! Diese Opfer dürfen nicht umsonst sein. Vorwärts! Sie haben einen von uns erwischt! Augen geradeaus! Fahr! Gehe! Den Ha! Gehe! Derweil! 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 Er, der Möchte! Den Ha! Diese Weltgeschütze zerlegen unsere Einheiten. Findet raus, woher der Schuss kam. Und macht sie dann fertig. Halt die Stellung und schaltet alle deutschen Geschütze aus. Los! Dritt geht nur auf, wenn wir ihn dazu zwingen. Die Jungs rücken vor. Unterdrückungsfeuer fortsetzen. Lasst sie nicht zur Ruhe kommen. Fritz ist auf dem Rückzug. Sehr gut. Halten und weiter unter Druck setzen. Wir sind rechtschaffende Männer. Gut gemacht, Jungs. Jetzt nehmen wir den Schuh ab. Stellung halten und helft unseren Jungs. Du verpasst hier drüben eine Schauf, Witsch. Falltreffer! Feldgeschütz platt machen, aber schnell! Erwischt! Schießt das MG ins Stücke! Okay, Edwards, los! Fest ist okay! Okay! Gut gemacht, aber vergesst nicht, der Tag ist noch jung. Gut gemacht, aber vergesst nicht, der Tag ist noch jung. Wir fahren zu den Ruinen und räumen einen Weg für die Infanterie frei. Schnell! Schaltet das Geschütz aus! Feldgeschütz geräumt! Feldgeschütz ausgeschaltet! Los, die Infanterie schafft es nicht alleine bis in die Ruinen! Haltet diese Stellung und schaltet die restlichen Jury's aus! Motor ist okay, Sir! Ein Feldgeschütz weniger, das uns Sorgen macht, Jungs! Japanza! Er kommt auf uns zu! Er kommt auf uns zu! Echt? Sanatow! Sanatow! Bring it to Earth! Die Fertig, der will von euch! Shut the hen! Wisschen! Not die Leute! Gets ourself! Mit ihr Cantatow! Mit ihr seid? Er kommt das Feuer! Wir müssen sie am Laufen halten! Was zum Henker machst du? Wir müssen weiter kämpfen! Wir müssen weiter kämpfen! Meine Güte, da kommen immer mehr Jerrys! Wir haben sie! Sie haben sich mit den Falschen angelegt! Wir können los, Sir! Warum fahren wir so langsam? Es ist uns gelungen, fortzurücken! Sehr gute Arbeit, Jungs! Wir fahren weiter! Wir würden das Feuer regnen! Die Schöpfe runter! Kein Schuh! Sie bewegt sich nicht! Finch, geh raus und zieh dir das an! Pass auf deinen Arsch auf, Finchie! Edward, du gehst ihm zur Hand! Ja, Edward! Edward! Alles gut? Ja, Mann! Sicher? Finch! Finch! Bring uns hier weg! Finch ist tot! Leicht sich zusammen, Junge! Bring uns zum Laufen! Bist du fertig? Dann los! Wir müssen weg! Edward, reparier die und trau sie dir rein! Schneller, Fahrer! Erst kriegen wir einen verdammten Ungrücksbringer und jetzt ist Finchie tot! McManus! Reiß dich zusammen! Bring uns zu dem Dorf, Fahrer! Dort sitzt Ihre Artillerie! Erwischt! Weiter! Treffer! Jetzt gehörst du mir! Sorg dafür, dass Jerry damit aufhört, du Idioten! Du bist zu nah an dem Feldgeschütz! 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 Sehr gut, Jungs! Weiter! Feldgeschütz! Das macht zwei! Dranbleiben, Jungs! Das war das Letzte! Das Dorf gehört uns! Das, wir haben auch sehr wohl äh bis ab, nur mal! Überrasch! und aufjammern! Dauer!